Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den Bürsten hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft durch Blockierungen oder Abnutzung der Teile. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenden Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Motor oder Bürsten, je nachdem, was defekt ist. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Beginne damit, die Gehäuseabdeckung vorsichtig zu lösen. Achte darauf, dass du die Schrauben gut aufbewahrst. Wenn du die Abdeckung entfernt hast, kannst du den Motor und die Bürsten sichtbar machen. Achte darauf, ob sich Fremdkörper in den Bürsten befinden, die die Geräusche verursachen könnten. Wenn du den Motor lokalisiert hast, überprüfe die Kabelverbindungen und ziehe sie vorsichtig ab. Wenn du Schäden an den Kabeln oder dem Motor siehst, ist es notwendig, diese Teile auszutauschen. Um den Motor zu ersetzen, musst du die entsprechenden Schrauben lösen und den Motor herausziehen. Sei vorsichtig, um keine benachbarten Komponenten zu beschädigen. Bei der Installation des neuen Motors achte darauf, dass alle Verbindungen festsitzen und die Schrauben gut angezogen sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem alles wieder zusammengebaut ist, überprüfe, ob das Gerät korrekt funktioniert, bevor du es wieder in Betrieb nimmst. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte die Bürsten und den Filter regelmäßig sauber und überprüfe sie auf Abnutzung. Achte darauf, dass keine Fremdkörper in den Motor gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.